So. Eben, da der Supervogel, der weiss jetzt, wie man ihn besiegt. Man muss ihn gar nicht besiegen, man muss ihn überbrücken. Das habe ich leider gar nicht gecheckt vorher. Das ist verdammt laut. Ich hoffe, bei euch sei es gut. An der Audioeinstellung habe ich nichts gemacht. Die Jagd ist vorbei. So. Jetzt kommt der Kampf. Ich glaube, ich bin fast da. Shit. Ah. Ah. Ah, ah. So. Jetzt. Oh, komm. Wo bist du? Komm runter. Oh. Oh nein. Oh nein, was mache ich denn? Komm wir nicht zu nach weg, weil sonst klappt das nicht. Fuck. Yes. Nein! Komm jetzt! Jetzt sagen wir nicht, es funktioniert nicht mehr. Oh, es geht ja schon. Mal dich konzentrieren. Ui, jawohl, noch eines, komm. Nein, nein, wollte ich nicht. Yes. Nein! Wieso kann ich auf der Seite nicht überbrücken? Oh. Oh. Ja, sehr gut. Es überbrückt die Luft. Ich finde das super. Hey, Daxra. Hey, wie geht's? Oh. Puh. Voilà, jetzt schaut und weg. Ich verrecke. Letztes Mal habe ich eine halbe Stunde probiert, oder glaube sogar mehr, über eine Stunde probiert. Über eine Stunde. Und den Sieg nicht hergebracht und gekämpft wie ein Mohren. Dann habe ich letztes Mal beim Testen habe ich herausgefunden, um 3 Uhr morgen oder um 2 Uhr morgen, dass der Vogel einfach kannst überbrücken und dann geht er. So gut. Yeah. So. Hey Bär, ciao Bär. Wen haben wir jetzt da noch gehabt? Daxra, Zayan, und ich schon Hallo gesagt. Hallo zusammen. Biggie, ciao, Daxra. Oh, das ist schon mal erwähnt. Ich bin ein bisschen nervös. Ein bisschen. Ich weiß nicht, warum. Ich muss gar nicht nervös sein. Für was? Oh, endlich den Vogel besiegt. Also eben nicht besiegt, sondern überbrückt. Aber das heisst, der kommt wieder. Das ist hervorragend. Ja, noch. So, ich muss schnell die paar Kräutchen einsammeln, weil der Cape, der frisst mega viel, wenn man nicht aufpasst. Das sind zwar nicht Kräutchen, aber das geht auch. Hier, das ist das Falsche. Ist da nicht noch ein Ort noch? Etwas Capes. Ja, mal, mir geht's tipptopp. Ich kann wieder streamen, ist hervorragend. Es laggt, hä? Sehe ich das richtig? Es laggt. Oder sehe ich das falsch? Laggt es nur ab und zu? Weil sonst muss ich nochmal anhalten. Und dann tun wir das korrigieren. Und dann nehme ich eben die 60 FPS gleich wieder raus, weil es ist komisch, mit 60 FPS, das sieht zwar wieder gut aus. Cheater Team Minte. Das war ein geiler Stream gestern. Noobs, hure gut. Wirklich super. Stark. Schaut da mal jetzt da, das ist hervorragend. Lagt's ein bisschen, hä? Es laggt ein bisschen. Das nehme ich lieber mit. Also ein bisschen ist untertrieben. Ja, es laggt. Jetzt noch mehr Zeug. Geht dort rauf. Das macht eigentlich nichts. Ich kann sie dann wieder. Das ist halb so wild. Läuft's flüssig? Ich kann das mit meiner Internetverbindung gerade nicht sagen, weil alles zusammenläuft da. Ja, es ist auf 78%. Nein, also, hört, ich bin gerade wieder da, es geht nicht. Ich finde das mühsam. Das ist nicht gut. Es gefällt mir nicht. Ich muss es wieder runternehmen, es ist für nichts. Ja, eben, es ist mir zu gefährlich. Weil ich nehme jetzt wieder die Einstellungen, die ich hatte am Samstag und die, am Samstag. Gestern? Ja, gestern gestreamt. Nehme die Einstellungen wieder von gestern und dann bin ich auf der sicheren Seite, weil jetzt hat er da schon wieder, weiss der Teufel wie viele Dings mit diesen 60 FPS, das spielt keine Rolle. Ich komme gerade wieder. So, da wäre ich wieder. Und jetzt sollte es flüssiger laufen. Also ich habe jetzt alles Mögliche durchprobiert, von 60 FPS runter auf von 60 1080, dann mit Slow, nachher mit Fast, mit Very Fast und das Beste ist ging noch 720, 30 Frames und Slow mit der CPU. Wie man das jetzt gerade wieder sieht. Ich weiß nicht warum, ich habe keine Ahnung. Es ist einfach so. Ich habe keine Ahnung. Gaias Selbstopfer. Hat das bewirkt? Den ganzen Berg von innen heraus platzen lassen? Ja. Schnell jetzt. Ich habe den Weg für dich vorbereitet. Du warst schon einmal hier drin. Ein Stück weit. Du wirst sehen. Hey Hope, Joe, wie geht's? Ich hoffe doch gut. Schön, bist du da dabei. Finde ich sehr nice. Übrigens auch nochmal hier ein Grafikschmankerl, das Spiel. Ja, ist einfach Wahnsinn. Exklusive Spiele für PlayStation sind meistens der Wahnsinn. So. Du hast einen Kletterpfad vorbereitet, wo eine Armee von Maschinen auf mich wartet? Seit wann sind Maschinen ein Hindernis für dich? Wenn du fliegen könntest, hätte ich nicht mal den Kletterpfad gemacht. Hopp, hopp. Was? Oh. Nicht runtergucken. Wieso nicht? Nicht gucken. Tut mich daran erinnern. Schreibt ab und zu mal wieder in den Chat rein. Puh, wann ist die? Switzerland. Tut mich bitte daran erinnern, dass ich ab und zu mal, also schreibt mir bitte besser gut so alle 5 Minuten mal in den Chat rein, Stichwort Energiezelle bitte. Sonst vergesse ich die und dann scheisst es mich an, weil die muss ich unbedingt haben. Energiezellen reinschreiben. Einfach alle 5 Minuten so Energiezellen bitte. Dann gescheitst du mich gerade ein Ding. Ein Befehl, ein Command. Aber macht das bitte. 12. bis 15. Oktober. Ist denn nicht noch... An genau so einem Ort habe ich mir dich immer vorgestellt, Sylens. Danke. Es ist eine von vielen Werkstätten, die ich im Laufe der Jahre gebaut habe. Ist denn Du hast nicht... später noch genug Zeit, hier alles durchzuwühlen. Ist denn nicht noch Swiss Toy? Hab ich nicht gemeint. Oder ist die vorher oder nachher? Oder? Ja, es ist aber gerade ein bisschen stressig im Moment, weil ich muss dann... Seit Jahren versuche ich, hier hineinzukommen. Ich bohrte, ich brannte, ich sprengte. Doch wir wissen beide, dass du das schaffen wirst. Das klingt, als sollte ich mich entschuldigen. Aber nein. Ich kam nie darauf, es nicht mit Kraft zu versuchen, sondern mit einem Schlüssel. Einen in menschlicher Form. Der Mangel an Fantasie lag an mir, nicht an dir. Gaia sagte, dass wir sie reparieren könnten, aber bei dieser Verwüstung, wie soll das gehen? Sie sagte, die Reparatur darf erst stattfinden, wenn Hades zerstört ist. Ich stimme zu. Wenn das Terraforming-System wieder läuft, könnte Hades es als Waffe einsetzen. Durch Gaias Opfer musste er sich Wege suchen, die für ihn weniger bequem sind. Aber geht das überhaupt? Ein Wiederaufbau von Gaia? Du weißt, wozu die Brutstätten fähig sind. Dass sie alle Technologien erzeugen können, um Maschinen zu bauen. Nach dem gleichen Prinzip müsste es ihnen möglich sein, Technologien zu erzeugen, um Gaia zu reparieren. Aber das dauert Jahre. Und uns bleiben nur noch einige wenige Stunden. Ich habe jetzt eigentlich gar nicht zugelassen, aber das ist aber nicht so schlimm. Du hast hier wohl viel Zeit verbracht. Vor 19 Jahren zerstörte eine Explosion diesen Berg. Gaias Tod, deine Geburt. Das Echo war bis ins Anrecht zu hören. Asche verdunkelte den Himmel. Wie ängstlich sie in Meridian versuchten, das Omen zu deuten. Der Krater brannte wochenlang, aber danach war ich unter den Ersten, die hineinsahen. Mit der Zeit kamen die Maschinen, um ihn zu beschützen. Praktisch. Bald wagte sich niemand mehr her. Außer mir. Wieso bist denn du Ich nicht dachte, da? Dieses Mal wärst du wirklich hier. Körperlich hier. Warum? Meine Anwesenheit ist unnötig. Du kommst auch ohne meine Hilfe durch die Tür. Du wurdest dafür geboren, nicht ich. Es Ja, wird Brilline. Zeit, reinzugehen. Ja. Wenn du die Master-Überbrückung findest, hast du auch die Macht, Hades zu Ist besiegen. der noch weiter? Alles hängt jetzt von dir ab. Jawohl, Master-Überbrückung. So, bevor ich da weiterfahre, ist noch den Chat nachlesen. 12. bis 15. Oktober. Also, Biggie, am 15. Kann ich so oder so nicht kommen. Eben, genau. Mein Problem ist, dass ich im Moment gerade ein bisschen Stress habe, weil ich dann noch weg habe, 4 Wochen, bis zum 3. November, ab dem 16. Und das ist dann ein bisschen, mal schauen, weiss ich es noch nicht. Kann ich noch nicht versprechen, es wäre sehr, sehr spontan. Nachher, ja, ein Tages-GA kann man auf der Dings kaufen, auf der Gemeinde, für, glaube, 36 Steine oder 37 oder so. SC Langnau-Fan, warum bin ich nicht zu Thun am Militärmusikkonzert? Because I make a stream this, I make a stream diese. Yeah. Understand? Weil ich Militärmusikkonzert, pff, schön und gut, aber nein. Ja, 10 Leute, Digga. Gut, also. Oh, was wollen wir hier? Nichts. Scan starten. Scan aktivieren. Ah. Ausgang autorisiert. Guten Tag. Nein, ich bin nicht. Bitte treten Sie durch. Hope. Nein, ich bin nicht am faulen Hund gewesen. Ich bin nicht Thuner. Wenn schon, gang ich an die Fasnacht auf Basel. Weil ich bin halber Basler. Aber Thuner bin ich nicht. Wann war der faule Hund gewesen? Habe ich ja wieder völlig verpasst. Wahrscheinlich. Ah, nur Draht und Zeug. Okay. Bitte, bitte, bitte hier noch ein bisschen Heal haben. Bitte, ich will noch ein bisschen Kräutchen zum. Sonst ist das dann mühsam. Durchsuche die nach dem Master überbrücken. Wow. Okay, warte jetzt schnell. Jetzt müssen wir aufpassen. Zur Kante fallen lassen. Das machen wir so. Dann gehen wir hier rüber. Dann gehen wir da. Oh! Hier rüber. Mal schauen, was es da gibt. Nichts gibt es hier. Schade. Ich glaube im Fall. Hey, ciao, Tigerli. Merci für das kurze Reinschauen. Ich glaube, 5 Minuten sind. Nein! Oh, okay. Puh, Schwenk. Ich habe schon gemeint, es geht weiter runter. Eben, 5 Minuten sind schon lange vorbei und es hat noch niemand reingeschrieben, dass ich noch mein geliebte. Was habe ich jetzt schon wieder gesagt? Wie heisst's? Hey, Minte, ciao. Dass ich mein geliebtes Dings noch brauche, da. Wieso hodelt es jetzt hier? Schon wieder abwärts. Warum? Ah, nein, jetzt muss eben zuerst da. Bitte nicht da runterfallen. Oh mein Gott, okay. Uff. Und dann muss ich hier und dann das da nehmen. Dann kann ich dann wieder rauf. Aber ich glaube, hier irgendwo, wenn ich mich richtig entsinne und das mal gesehen habe an einem Ort, ja, das ist ein bisschen gecheatet, ich weiss es, müsste da noch so eine hure Zelle sein. Und da ist sie! Jawoll! Es müsste die letzte Energiezelle sein, um an diese alte Rüstung heranzukommen. Geil! Sehr gut. Sehr gut. Jetzt kann ich nämlich die alte Rüstung holen und mit der ist man sozusagen unbesiegbar. Nein, das ist nicht Cheaten, das ist Spielmechanik. So. Eben, jetzt müssten wir einfach hier wieder rauf irgendwie, weil ich jetzt das halt schon abgekürzt habe. Kann ich da wieder rauf? Ja, kann ich. Gut. Kann ich hier dran hängen? Nein, ist aber nicht der Sinn der Sache. In dem Fall so. Und so, oh ne. Ah, ja, das ist doch. Bist du krank, Minte? Hast du mich eventuell ein bisschen angesteckt? Kann das sein? Weil ich bin heute verkältet. Und die Überbrückung ist bestellt, Minte. Sollte eigentlich langsam dann kommen. Die Überbrückung wäre bestellt, he, nur was es noch gesagt hat. Jetzt gehen wir zuerst da hinten schauen, was da noch ist. Immer überall schauen, weil ich brauche einen Heal. Ah, da komme ich nicht rauf, oder was? So denn nicht? So. Hey. Ja, gut, okay. Da, komm. Das Geile ist, ich habe fast keine Reserven Soll da. wohl Das mein Weg hinüber sein. Das kannst du nicht nehmen. Das kann man nicht nehmen. Okay. Denk nicht drüber nach, Aloy. Mach es einfach. Das hätte ich selbst nicht besser sagen können. Die hält seit 19 Jahren. Ups. Ups, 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 ups. Das war ganz gut gewesen. Super. Haben wir die Energiezellen mitgenommen? Okay. Ja, nicht etwa das, ich mache, noch vergessen. Was ist da noch? Nix. Also gut, jetzt muss ich mich um das noch nicht mehr kümmern. In dem Fall. Hey, ja, Stalaktit. Oder was ist es? Von rauf? Ich weiß doch nicht. Ja, das war sehr rentabel gewesen, mal muss ich sagen. Sehr gut. Das Diesmal soll wohl machen mein wir es Weg anders. hinüber Und sein. zwar so. Hey, hey, hey. Nein, wieso lass los? What the hell? Hier ist der Profi-Gamer im Werk, das ist normal. Im Fall, kann ich beruhigen. So. Nicht. Okay. So, komm jetzt. Hey, was ist denn da ging alles im Weg hier jetzt? Das ist ja furchtbar. Hopp! Nein! Jetzt ich machen, nein! Oh. Oh. Nein, jetzt habe ich den Heal nicht mitgenommen. Ah, scheiß drauf. Das soll wohl mein Weg hinüber sein. Ja, aber kann ich bitte so? Weil. Komm, spring! Ja, oh Gott, merci. ZSC gegen IHC oder LHC? Nein, IHC. IHC? Eishockey Club. Der Eishockey Club. Also wegen der Energiezelle müsst ihr im Fall nicht mehr Chat schreiben, die habe ich ja jetzt. Ich bin ein bisschen klein, hä? Ich möchte noch mal heute schnell grösser machen. Warum? Kann mir das jemand sagen? Biggie vielleicht? Warum stellt es da die vor der Kamera ging wieder zurück? Da? Die Einstellungen. Das ist dann mühsam. Das kannst du nicht speichern, ich weiß nicht warum. Nicht hier lang. Ja, noch. Vielleicht den Schacht hinauf? Da, oh, Vorratskiste. Alles nehmen. Unterwegs sicher schon 300 Kisten verpasst. Den Schacht hinauf. Wieso gehen wir denn zuerst runter? Wenn es da noch Zeug gibt. Hopp. Ja, komm. So. Wir gehen aus Prinzip in jede Ecke. So. Das ist aber auch geil, der Sound jetzt gerade. Wow, hure geil. Hier müssen sie gelebt haben. Wirklich gut. Einst war dies alles von Stein Oh. und Metall umschlossen. Aufnahme. Ich bin gerade aufgewacht. Es ist. Ich sehe die Zahlen, aber ich kann die Uhrzeit nicht erkennen. Ich habe geträumt. Ich hielt eine Vorlesung in der Q-Hall. Etwas über Schamanismus. Ich weiß nicht. Die Zuhörer waren verschwommene Schatten unter offenem Himmel. Ich sagte ihnen, die Welt würde mit einem Knall enden. Einer Roboterplage. Aber die letzten Menschen. Wir endeten nicht mit einem Wimmern, sondern einem Flüstern. Also in Höhlen. Wir enden, wo wir angefangen haben, versammelt um ein flackerndes Leuchten. Die Staatsoberhäupter, wichtige Persönlichkeiten, die Anführer und Lotteriegewinner, alle verborgen in ihren kleinen Verstecken. Manche glauben, sie werden überleben, irgendwie. Oder Elysium. Oder wir hier in Gaia Prime. Es macht keinen Unterschied. Eine Vielzahl winziger Gesellschaften, die sich etablieren, auflodern und sterben. ich aufwache, weiß ich, dass mein Publikum weg ist. Ich rede mit mir selbst. Zu einem stillen Planeten, einem Ödland. Es gibt nur Gaia und ihren langen, langen Traum. Ich hoffe, sie fühlt sich nicht einsam. Oh Mann, die hat jetzt eine lange Leitung gehabt. Oh nein, was mache ich jetzt? Ja, Mente, ja, gut. Kannst aber im OBS zuschneiden, dann bleibt's. Wieso denn das? Ist ja hure komisch. Okay, ist gut. Also dort, der Zoom stellt es dann wieder automatisch zurück, so ein, wie du es hast gemacht hast. Ah, oder du machst das Bild grösser. Ja, dann bleibt es logischerweise, ja. Das habe ich noch nicht herausgefunden, wie das geht, aber das machen wir ein anderes Mal. Sicher wieder ein. Okay. Es tut mir leid, wenn ich. Also, bevor ich es abspiele, es tut mir leid, aber so Zeug tue ich ging abspielen, weil ich finde es sehr interessant. Ausser manchmal geht es ein bisschen. Nein, jetzt ist es schon rund. Scheiße, komm, nur nochmal. Die Evakuierung ging so schnell. Es blieb keine Zeit, alles zu durchdenken. Keine Zeit, Abschied zu nehmen. Es gab lange Schlangen in der medizinischen Abteilung. Ich sagte Tom Peck, ich wäre bei ihm, wenn er unters Messer kommt. Aber da war diese letzte Ladung von Paradisaeidae-Zygoten, die ich noch fertig machen konnte, wenn ich mich beeilte. Ich bin immer noch wütend, dass er mich zwang zu wählen. Wütend auf mich selbst, weil. Tja, er starb allein. Und die verdammten Paradiesvögel konnte ich auch nicht retten. Jetzt bleibt mir alle Zeit der Welt, um nachzudenken. Gaia Prime ist versiegelt. Das Elysium ist versiegelt. Alle sind sicher. Es ist nur wenige Meilen weit weg, aber Naja. Es könnte ebenso gut am anderen Ende der Galaxie sein. Die Betas und Gammas und das Betreuungspersonal. Sie leben ihr Leben. Wenn ich kein Alpha wäre, wenn es anders gelaufen wäre, könnte ich dort sein. Stattdessen verbringe ich den Rest dieses unnatürlichen Lebens hier. Mit Leuten, die ich nicht mal mag. Und Oh. ohne den Menschen, mit dem ich gerne mein Leben geteilt Das ist hätte, wirklich fies. Wenn es möglich gewesen wäre. Vor 2 Stunden habe ich die letzten ausführbaren Programme abgesegnet. Und jetzt bin ich schon verbittert und meckere in diesem Fokus. Darüber so. Elizabeths Zimmer. Upsla. Ich weiß. Sie konnte nicht einmal auspacken. Das sind ihre Tagebücher. Elizabeths Tagebücher. Und sie sind alle zerstört? Scanne sie. Der Fokus kann sie wiederherstellen, aber das dauert. Für uns ist er ein mächtiges Gerät, aber sein Antrieb ist winzig und eingeschränkt. Wie lange dauert es? Tage, Wochen, Jahre. Kümmere dich darum, Hades aufzuhalten und die Zukunft zu verlängern, dann lebst du vielleicht lange genug, um sie zu hören. Gaia, Tagebücher Dr. Elisabeth Sobeck. Festkörperspeichergeräte. Ein oberflächlicher Scan deutet auf schwere Datenbeschädigung durch Stoß- und Expositionsschäden hin. Gut. Aber. Ja, aber was? Ah, hier geht's weiter rauf. Sorry. Seich. Chat. Zwingen zum Schlafen, ja, das ist halt so. Geht mir auch so. Ich kann dich beruhigen, es ist. Hoppla. Elizabeth. Oh, schau. Es geht wahrscheinlich gerade. Jetzt gehen wir zuerst da um. Nehmen wir nicht schnacken. Schon gut. Jetzt nichts Schlaues. Auch nicht. Das ist der Raum, das Zeug nur Dekoration. Das sieht so aus, hä? Nicht einmal Vorratskiste, nichts. Zero. Fehlanzeigen. Das wird ja noch lustig, wenn jetzt gleich der Endboss käme von dem ganzen Geschehen. Das wäre ja hervorragend. Dann probieren wir dann wieder stundenlang. Ja, no, ist ja gleich. Elizabeth. So, ist zu. Da gehen wir dann her. Push. Nein. Ich glaube, es kommt das Kit. Hier spricht Charles Ronson. Vor 6 Stunden erfolgten die letzten Arbeiten an Gaia Prime. Heute Morgen kam es zu einer Fehlfunktion beim Zugang. Gaia Primes Portsiegel schließen sich mit einer Fuge von höchstens 2 Millimetern. Doch eins ließ eine Lücke von 10 Millimetern. Das ist verdammt viel. Genug Platz für eine Energiesignatur. Genug für den Schwarm, diese Anlage zu entdecken. Genug, um Gaia zu finden und zu zerstören. Genug, um die Zukunft zu beenden, für die wir so hart gearbeitet Das haben. geht. Es sei denn, wir reaktivieren die Servos manuell. Ja, Servos. Ging Servos. Von außen. Jupp, Mitte. No problem. Sie jetzt zu einer Aufnahme des Vorfalls. Oh, Achtung. Also, ich gehe da nicht raus. Kommt gar nicht in Frage. Entweder schicken wir jemand raus oder das alles hier war umsonst. Liz sollte das entscheiden. Also, wann wird sie denn endlich hier sein? Sie sagte 5 Minuten. Glaubt ihr etwa? Oh nein. Okay, Leute. Ich hab's repariert. Gaia? Siegelfuge bei 1,4 Millimeter. Bestätigt. Elisabeth, nein. Wir finden einen Weg, dich hier rein. Es lässt sich nicht machen, der Schwarm ist zu nah. Wirklich, es ist okay. Gaia ist fertig. Sie wird sich jetzt um alles kümmern, dafür ist sie da. Doch nicht so. Es gibt noch so viel. Leute, ihr kennt mich. Abschiede sind nicht meins. Oder große Worte, also. Lassen wir's. Also, mach's gut, Liz. Und wir sehen uns. Ja. Passt gut auf euch auf. Liz. Mami! Es ist okay für mich. Mami! Nein! Lebt wohl. Ja. Gut. Also hat sie sich geopfert für das Wohl der Menschheit. Das war die letzte Nachricht Nichts Neues. von Elisabet Sobeck. Ich nichts Sie Spezielles. gab alles für die Hoffnung auf Leben auf diesem Planeten. Sehr, sehr. Und wir sehr. stehen alle in ihrer Schuld. Ja, was würde ich meinen? So, oh. Oh. Aloy? Sie ist tot. Wirklich tot. Ja, also 1000 Aber Jahre das her. wusstest du doch schon, Aloy. Und ihre Leistungen waren mehr als außergewöhnlich. Als ihre Leute zögerten, übernahm sie die Verantwortung. Nur sie war bereit dazu. Sie war besser als sie. Das meinte ich nicht. Das war sie. Das kannst du dir ruhig eingestehen. Ja, kannst. Soll ich nicht? Du verstehst es einfach nicht. Ausnahmsweise. Wenn du das glaubst, hast du sie komplett missverstanden. Jeder hatte für sie einen Wert. Alles war erhaltenswert. Für diese Idee hat sie ihr Leben gegeben. Trotz allem, was du erfahren hast, verstehst du es nicht. Die einfachste ihrer Ansichten und die wichtigste. Nein. Sie hatte mehr Verstand und einen größeren Willen. Es ging nicht um Sentimentalität. Du liegst falsch. Ja. Du weißt doch, es hat ihr nicht gereicht, dass Gaia nur denkt. Sie hat ihr beigebracht, zu fühlen. Sich zu sorgen, Opfer zu bringen, ans Leben zu glauben, um die Hoffnungslosigkeit zu überwinden. Ohne diese Sentimentalität gäbe es kein Leben mehr. Du und ich hätten niemals existiert. Dein Argument ist gut. Es tut mir wirklich leid. Sie sagte, sie wolle nach Hause. Vielleicht Was? Nichts. Machen wir weiter.